Wie kann man am besten Gras zeichnen? Also heute ein weiteres Video hier auf Schmidts Zeichenwelt. Entspann dich oder zeichne mit. Los geht's. Ja, also Gras zeichnen ist gar nicht so schwierig, wie man denkt. Ich lege mal einfach los, schau zu. Ich kann ja hier so ein paar Büschel zeichnen. Ich habe jetzt erstmal einen relativ hellen Stift genommen hier. Ja. Ein paar größere Gräser mit einfügen oder einfach halt nur so rumspielen. Ja. Auch mal hier einen größeren halben nach vorne setzen. Geht auch, funktioniert auch ganz gut. Ja, immer im Büschel arbeiten. Und wenn du Tiefe reinbekommen willst, sind die vorderen Grashalme natürlich immer etwas höher. Als die hinteren. Hier hinten können wir noch ein paar kleine machen. Einfach ein bisschen Druck rausnehmen. Ja. Jetzt nehme ich mal einen etwas dunkleren Bleistift. So bekommt man ein wenig Tiefe rein. Mal ein wenig kontrollierter, mal ein wenig verspielter. Ja, das kannst du immer hier im Wechsel machen. Immer der Wechsel zwischen Lockerheit und ein wenig Struktur reinbringen. Ja. Du siehst, wenn man hell und dunkel ein wenig übereinander legt, entsteht schon ein gewisser Unterschied. Also wir deuten einzelne Halme an. Die zeichnen wir etwas genauer und andere halt, da spielen wir einfach etwas rum, ja, sodass wir Tiefe reinbekommen. Das kann man immer im Wechsel machen. Nur ein kurzer Moment. Wenn du dir wirklich wünschst, deine Lieblingsmotive besser zeichnen zu können, findest du unter dem Video den Link zu meinen großen Zeichenkursen. Dort kommst du wesentlich schneller voran. Weiter geht's mit dem Video. Und mal ein paar andere Pflanzen einfach mit dazwischen einfügen, sodass man so eine gewisse Abwechslung bekommt. Ja. Es ist ja nicht immer ein englischer Rasen, wo jeder Halm so grauenhaft gleich aussieht wie der andere. Ja. Die auch Gräser, die immer zwischen sind. Ja, und du siehst, so kann man einfach so eine Grasebene hier reinbringen.
Einfach immer ein bisschen rumspielen. Ja? Du siehst, so bekommst du verschiedene Helligkeitsunterschiede rein. Also durch das Zeichnen, durch die Variation des Druckes halt bekommst du Tiefe in deine Zeichnung. Aber auch indem du den Stift halt mal anders wählst. Ja. Also den Härtegrad des Stiftes. Hier ist ja ein HB, was ich jetzt hier einfach mal nehme. Und da kann man hier hinten einfach rumspielen. Ja, so bekommt man aber Tiefe letztendlich rein. Ja, und hier kann ich nochmal etwas Größeres vorsetzen. Funktioniert auch. So kann man schön damit spielen. Natürlich können wir auch mit so einer Negativmethode arbeiten, ja, indem man hier einfach mal einen Teil ein wenig dunkler machen. Wichtig ist immer, einfach ein bisschen rumzuspielen und rumzuexperimentieren. Das macht das Zeichnen ja letztendlich aus. Ja, es gibt keinen Weg, wie man es genauso machen sollte, sondern jeder hat ja seine eigene Handschrift beim Zeichnen. Und darum geht es sozusagen, ja, gewisse Techniken, Grundstrukturen zu erlernen und dann daraus, wenn man so will, sein eigenes Ding zu machen. Ja. So, jetzt gehe ich hier einfach, um ein bisschen Dimension zu bekommen, mit dem Radierstift ein bisschen rein. Siehst du, so kann man viel einfach experimentieren und ausprobieren, um Tiefe in so eine Fläche reinzubekommen. Ja. So im hinteren Teil kann man hier auch noch etwas andeuten oder an den Rändern. Wie gesagt, spiel da rum, experimentiere rum, wie man am besten so eine Grasfläche hinbekommt. Versuche verschiedene Schwünge, einfach die Hand mal locker halten, die Stifte variieren, den Härtegrad variieren. Ja, einen dickeren Stift, einen dünneren Stift. Ich habe hier mal einfach hier so einen richtigen klobigen Stift. Wenn man mal auch einfach, gibt wieder einen anderen Charakter. Ja. Du siehst viele Stifte, die Halme sind ja auch nicht alle gleich. Der eine ist dicker, der andere dünner, der eine heller, der andere dunkler. Ja, also so eine Wiese, jedenfalls so eine natürliche Wiese, ist ja so ein ganz lebendiges Konstrukt. Ja. So, ich suche mal kurz noch hier meinen, ja, also gleich noch einen etwas dickeren Radierstift. Kannst du auch hier wundervoll ein paar Halme noch mal reinsetzen. Also beim Gras macht es auch neben dem Schwung, den du aus der Hand gibst, auch die Variation. Ja. Deswegen ist es beim Zeichnen oder allgemein in der Kunst immer ganz, ganz wichtig, dass man variiert und viele Dinge ganz einfach ausprobiert. Viele Techniken. Und du siehst, ich habe das ja nur jetzt mit Bleistiften aufgebaut.
Man kann da sehr viele verschiedene Bleistifte nehmen, ja, und somit unterschiedliche Effekte reinbekommen. Wichtig ist, dass das Gras ja so eine Lebendigkeit besitzt. Ja, und da kann man dann viele Sachen raufbauen. Man kann es ja, habe ich ja im letzten Video gezeigt, ja, hier vor so einer Baumzähne so ein Gras zeichnen. Also kombinieren sozusagen, ja. Oder auch bei einem Pilz habe ich auch schon häufiger gezeigt, ja. Also schau gern hier oben in der Playliste, die ich dir hier verlinke. Ich freue mich über dein Abo und dein Like. Wenn du Fragen hast oder mir einfach Danke sagen möchtest, schreib es unten in die Kommentare rein. Und ich freue mich, wenn wir uns zum nächsten Video auf Schmidts Zeichenwelt hier wiedersehen. Ach hier, den Bleistift habe ich hier mal neu ausprobiert. Blackwing Matt, also ein ziemlich dunkler mit Radierer. Sehr gutes Modell. Wir sehen uns zum nächsten Video.